Auf steigt der Strahl und fallend gießt er voll der Marmorschale rund, die, sich verschleiernd, überfließt in einer zweiten Stahlegrund. Die zweite nimmt, sie wird zu reich, der dritten wallend ihre Flut, und jede nimmt und gibt zugleich und strömt und ruht. Der Brunnen von Konrad Ferdinand Meier Und dies wird построiert. 강el Pfeipe Pfeipe Pfeike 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 Pfeike